Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Alene, der Spruch, der der sagen muss, die sind gar nicht so übel, zeigt doch, wie übel die sind Wisst du, wie sich die Weiber hier beim Orgasmus anhören? Oh ja, oh ja, dolla, dolla Oh scheiße, das war ja so weit von, ja, jetzt schiebe ich mir noch eine Currywurst in die Fresse Oh kacke, ist das schwach Davon wird ja keiner, ey Ich muss mal mit mir ein Dealer schumpfen Also ich find's super Ich find das scheiße, ich red mal mit dem Ich weiß ja nicht, ob's so gut ist, sich beim Drogendealer zu beschweren Nee man, den kenn ich schon ewig, den kenn ich seit 9-11 Ich dachte damals nur, scheiße, 9-11, ich muss mal zudröhnen Ist es schon halb 10? Ja Scheiße, ich muss zur Arbeit Ich weiß nicht mal, ob ich noch fahren kann Macht da keine Gedanken deswegen, ich bin clean Berühmt, besoffen, Berlin Jetzt gibt's eine ganz neue Fassung Ted Berlinert Ich sag ja bloß dass die Weiber in Boston im Großen und Ganzen einfach blasser und greisliger sind, als wir die Weiber anderswo auf der Welt. So ein Schwachsinn. Was ist mit Lori? Die ist heiß. Lori kennt nicht aus Boston, sondern aus Pennsylvania. Die sind gar nicht so übel. Allein die Tatsache, dass du sagen musst, die sind gar nicht so übel, sagt doch, wie übel das die sind. Weißt du, wie sich die Weiber da beim Orgasmus anhören? Oh ja! Oh ja! Fester! Fester! Kruzifix! Mei, war das geil. Und jetzt schippeln wir noch eine Krittstange ins Maul. Oh, Scheißdreck, das ist ja gar nichts. Von dem Zeug werde ich nicht einmal heu. Ich muss dringend mit meinem Dealer reden. Also ich finde es super. Ja, der echt ein Scheißdreck ist, das sage ich. Ich weiß ja nicht, ob es so gut ist, sich beim Drogendealer zu beschweren. Nein, den Fuzzi kenne ich schon ewig. Den kenne ich schon seit 9-11. Damals habe ich mir nicht gescheiße in 9-11. Ich brauche was damit ich heu werde. Ist es schon halb 10? Ja. Scheiße, ich muss zur Arbeit. Ich weiß nicht mal, ob ich noch fahren kann. Kein Ding, nicht. Ich fahre hier. Mir geht's super. Berühmt, besoffen, bayerisch. Jetzt gibt's eine ganz neue Fassung. Ted spricht bayerisch.